die Bemühungen, die Verkündung unseres Propheten zu verhindern. Die Zahl der Gläubigen, die unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam folgten, nahm zu. Um diese Entwicklung zu verhindern, zögerten die Quraysh nicht, verschiedene Wege zu beschreiten, angefangen von Verachtung und Beleidigung bis hin zu tatsächlicher Gewalt. Nebenbei äußerten sie auch seltsame Forderungen an unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam, zum Beispiel, dass Flüsse durch Mekka fließen sollten, die Auferstehung ihrer toten Vorfahren, Paläste und Schätze, sogar dass ihnen die Bestrafung herbeieilen soll, waren einige dieser Forderungen. Angesichts ihrer unmöglichen Forderungen betonte unser Prophet sallallahu alaihi wasallam: Ich bin nur ein Prophet, der von Allah unter den Menschen ausgewählt wurde, und stellte klar, dass alles nur mit dem Willen Allahs zustande kommt. Als die Zahl der Gläubigen des Islams, der von unserem Propheten, dessen ganzes Leben der Wahrheit gewidmet war, übermittelt wurde, zuzunehmen begann, beschlossen die Polytheisten des Quraysh als neue Methode der Einschüchterung, sich über ihn lustig zu machen. Als sie auf unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam stießen, sagten sie folgendes: Hier ist die Person, die behauptet, dass von allen Söhnen Abdul Muttalibs ausgerechnet ihm die Offenbarung gesendet wird. Hast du heute schon mit dem da oben gesprochen, o Mohammed? O Mohammed, hat Allah keinen anderen als dich gefunden, den er als Propheten senden konnte? Und manchmal deuteten sie auf ihn und lachten ihn aus, wenn sie ihn sahen. Aber die Missetaten der Polytheisten waren nicht damit beschränkt. Sie fingen an zu sagen, er sei ein Zauberer, ein Verrückter oder ein Dichter. Außerdem wollten sie den Islam und den heiligen Koran diskretieren, indem sie sagten, dass der Koran ein Märchenbuch sei, dass er vom Propheten selbst erfunden oder von einem Christen gelehrt wurde und dass er nicht das Wort Allahs sei. All diese Verleugnungs- und Lügenkampagnen haben unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam zweifellos traurig gemacht. Aber Allah beruhigte ihn und diejenigen, die an ihn glaubten, mit den Versen, die er sandte, und antwortete den Polytheisten mit den folgenden Versen, mit denen er sie bis zum Tag der Auferstehung herausforderte. Schon viele Propheten wurden vor dir verspottet, aber dann traf die Spötter unter ihnen das, was sie verspottet hatten. O mein Gesandter, verkünde, was dir aufgetragen wurde, und kümmere dich nicht um die Polytheisten. Wende dich von ihnen ab. Siehe, wir schützen dich vor den Spöttern, welche Allah eine andere Gottheit zur Seite stellen. Aber sie werden schon sehen. Dies ist wahrlich das Wort eines ehrenwerten Gesandten und nicht das Wort eines Dichters. Wie wenig ihr doch glaubt. Und es ist auch nicht das Wort eines Wahrsagers. Oder sie sagen, er hat ihn selbst verfasst. Nein, sie wollen gar nicht glauben. Sollen sie doch eine Verkündung wie diese hervorbringen, wenn sie die Wahrheit sagen. Oder sie behaupten, er hat ihn zusammengedichtet. Sprich, so bringt 10 gleichwertige Suren herbei, von euch erdichtet, und ruft darüber an, wen ihr könnt, außer Allah, sofern ihr wahrhaft seid. Und wenn sie euch nicht erhören, dann wisst, dass er aus Allahs Weisheit hinabgesandt wurde und dass er keinen Gott außer ihm gibt. Wollt ihr nicht Allah euch ergeben? Und falls ihr über das, was wir unserem Diener herniedersandten, im Zweifel seid, so bringt eine gleiche Sure hervor und ruft andere Zeugen als Allah an, so ihr wahrhaftig seid. Als der Prophet sallallahu alaihi wasallam trotz aller Belustigungen und Beleidigungen weiterhin Menschen zum Islam einlud, wollten die Polytheisten sie entmutigen, indem sie eine Vereinbarung mit ihm trafen. Einer von ihnen war Utba. Utba kam zum Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte: Wenn es dein Ziel ist, reich zu sein, so geben wir dir Eigentum. Wenn du noch Ruhm und Ehre strebst, machen wir dich zu unserem Führer. Er ging sogar noch weiter und bot an: Wenn du dich aufgrund einer psychischen Erkrankung so verhältst, lassen wir dich behandeln. Nachdem Utba seine Worte beendet hatte, trug der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam die ersten Worte der Sura al-Fussilat vor und sagte, er sei ein von Allah ernannter Prophet. Urwa war von den Versen und den Worten des Propheten beeindruckt, aber er akzeptierte den Islam nicht. Als die Polytheisten erkannten, dass sie unseren Propheten nicht mit weltlichen Verführungen überreden konnten, machten sie ein neues Angebot. Es war ein ziemlich seltsames Angebot. Sie sagten:
O Muhammad, wir werden verehren, was du verehrst, aber verehre auch du die Götzen, die wir verehren. Gegen dieses unangemessene Angebot der Polytheisten wurde die Sura Al-Kafirun offenbart. Sprich, o ihr Ungläubigen, ich verehre nicht, was ihr verehrt, und ihr verehrt nicht, was ich verehre. Und ich werde kein Verehrer dessen sein, was ihr verehrt, und ihr werdet kein Verehrer dessen sein, was ich verehre. Euch euer Glaube und mir mein Glaube.